Besserung des Passspiels. Der Startspieler spielt seinen Vordermann an. Dieser Spieler lässt den Ball klatschen. Anschließend kommt der tiefe Ball auf die gegenüberliegende Seite. Dieser Spieler probiert den Ball recht neben sich auf seinen Mitspieler zu spielen. Dieser lässt den Ball wieder klatschen und dann wird der Ball wieder tief gespielt, sodass wir einen ständigen Passrundlauf haben.